Moment, Leute, heute geht's mal um Fidschi-Wasser. Und zwar das beste Wasser, was es gibt. Zumindest laut der Werbung. In Realität ist es einfach nur fucking nochmal Wasser mit irgendwie ein bisschen Mineralien. Und ich hasse die Abzocke. Und jetzt erkläre ich warum. Ah! Ja, das war eine richtig geile Überleitung zu meiner Erklärung. Ja. Und zwar, wir kennen wahrscheinlich alle Fidschi-Wasser. Alleine wegen diesen Drecks-Hype-Beasts, die das irgendwie hypen. Ha. Und das ist halt einfach der größte Abfuck. So, das ist fucking normales Wasser. Warum gibt es so einen Hype darum, Wasser zu besitzen? So, ich verstehe zumindest so semi, wenn du irgendwie damit prahlst. Hey, guck mal, ich hab 300-Euro-T-Shirt. Hab ich nicht Geld? Ne, kann man machen, muss man nicht. Ist trotzdem Arschloch dann, aber ne, ihr versteht meinen Punkt. Aber Fidschi-Wasser ist halt so, damit kannst du nicht wirklich irgendwie flexen oder so eine Scheiße. Ey, guck mal, ich bin dumm und hab zu viel Geld für fucking Leitungswasser ausgegeben. Oh, Premium-Wasser, weil das ist ein Unterschied. Das ist nicht irgendwie so ziemlich eins zu eins das gleiche. Also, bis auf, dass es halt beides so ziemlich eins zu eins das gleiche ist, aber das eine hat einen Namen, das kommt von einer Insel irgendwo in, weiß ich nicht. Das ist natürlich deutlich besser als das andere. Ich verstehe es einfach nicht. Warum trinkt man Fidschi-Wasser? Man hat keinerlei Gesundheitseffekt davon, da es einfach fucking Wasser ist. Wasser ist und bleibt Wasser, das wird sich nicht großartig durch ein paar Mineralien verändern. Das zweite ist, es ist scheiße überteuert. Ernsthaft jetzt? Die wollen dir irgendwie einen Zehner abziehen für einen Liter von dem Scheiß. Ein Zehner für einen Liter Wasser. Das ist krank. Und drittens, ich verstehe den gesamten Hype einfach darum nicht. Das ist fucking Inselwasser. Klar, das ist irgendwie so extra natürlich oder so, aber es ist fucking Werbung. So, ich verstehe den Appeal davon nicht. Naja, was auch immer. Ich wollte mich eh nur kurz aufregen. Was soll's. Dann, bleibt toxisch, deabonniert mich, disliked mich, entbimmelt die fucking Glocke und jetzt, rote Flügel, rosa, Hurensöhne, ja.